Eine Liebeserklärung an eine Ikone des 20. Jahrhunderts, das ist Gavin Bryars Kammeropper Marilyn Forever. Im Casino am Schwarzenbergplatz produziert die Volksoper die europäische Erstaufführung des Stücks, das 2013 in Kanada uraufgeführt wurde. Die Oper beginnt und endet mit dem Tod Marilyn Monroes in der Nacht auf den 5. August 1962. Dazwischen durchlebt sie noch einmal Schlüsselmomente ihres Lebens, begegnet ihrem früheren Ich, dem weisen Kind Norma Jean, verwandelt sich in die Kunstfigur Marilyn, verliebt sich in Arthur Miller und hat mehrere Fehlgeburten. Mit nur zwei Darstellern wird das Leben und Sterben Marilyns erzählt. Rebecca Nelson spielt die Hauptrolle, Morten Frank Larsen als ihr männlicher Widerpart schlüpft gleichsam in die Rollen aller Männer in ihrem Leben. Dazu gesellt sich ein kleiner Herrenchor, der das Geschehen kommentiert. Gavin Bryars Oper ist eine einzigartige Hommage an die vielleicht schillerndste Frau des Showbusiness. Untertitelung des ZDF für funk, 2017